herzlich willkommen zu einem neuen Video. Ich wollte euch heute mitnehmen, wie ich die Zeit zwischen den Jahren begehe. Also ich habe da schon mal ein ähnliches Video, glaube ich, zu gemacht. Das verlinke ich euch auch oben. Und ja, wir befinden uns jetzt gerade nach Weihnachten direkt in den sogenannten Rauhnächten. Das sind die Rauhnächte vom 25. Dezember bis zum 6. Januar. Und man sagt diesen Nächten was Magisches nach, also dass da der Schleier zwischen den Welten etwas dünner ist und man mehr wahrnehmen kann oder beziehungsweise auch mehr Wünsche und Hoffnungen nach außen transportieren kann. Wie auch immer ihr dazu eingestellt seid, finde ich, dass diese Zeit zwischen den Jahren, wo man in der Regel nicht unbedingt arbeiten muss und es eben so eine Zeit der wirklichen Ruhe ist, weil man nichts erledigen muss, keine Termine hat, sehr, sehr gut nutzen kann, um sich persönlich auszurichten, um zu reflektieren und einfach mal so ein bisschen nachzugucken, wo stehe ich denn jetzt im Leben, wo will ich denn hin und wie war denn mein letztes Jahr? Und diese Zeit finde ich eben ganz besonders und die nutze ich jetzt auch schon tatsächlich seit, ich glaube, 5 Jahren. Immer wieder ein bisschen anders, aber in der Tendenz dann doch ähnlich. Und darüber wollte ich heute kurz mit euch sprechen. Wie ihr seht, ich habe hier so ein Räucherstöfchen stehen. Das habe ich jetzt tatsächlich in diesem Jahr das erste Mal ausprobiert. Also viele Leute räuchern ja auch zu den Rauhnächten, schreiben Wünsche auf, räuchern dabei, um den Raum so eine gewisse Atmosphäre zu geben. Ich habe das jetzt mal ausprobiert. Ich bin mir nicht ganz so sicher, ob das so meins ist. Also zum einen bin ich ein bisschen geruchsempfindlich, mag das nicht. Ich habe hier auch nur ganz, ganz wenig von diesem Räucherzeugs reingemacht. Ja, ich habe es mal ausprobiert, weil ich in diesem Jahr von einer ganz lieben Bekannten, die ich über Instagram kennengelernt habe, die Rauhnacht-Begleitung mitmache. Und sie hat es mit diesem Räuchern da auch initiiert und jedem so ein Päckchen geschickt mit Räucherwerk für jeden Abend. Und deswegen habe ich gedacht, okay, ich werde es auf jeden Fall mal ausprobieren, weil ich es immer schön finde, neue Impulse dazu zu bekommen und mal wieder mit anderen Menschen was auszuprobieren in der Beziehung. Ja, also deswegen gibt es jetzt hier dieses Jahr sogar ein Räucherstöfchen. Ich habe aber nicht das Gefühl, dass es für mich so einen wahnsinnigen Effekt hat. Ja, ausprobiert und man muss eben gucken. Das ist sowieso grundsätzlich das, wenn man solche Sachen macht, dann glaube ich, geht es ganz, ganz stark darum, dass man seinen eigenen Weg da drin findet. Dass man Sachen ausprobiert und mal in sich reinfühlt, funktioniert das für mich oder finde ich das irgendwie creepy, komisch, irgendwas, ja. Und dann eben für sich seinen eigenen Weg da findet. Grundsätzlich mache ich das so in diesen Rauhnächten, dass ich mir meistens am Abend so ein bisschen Musik auf die Ohren mache, um mich noch mal so ein bisschen zu verinnerlichen und die Geräusche von außen, von der Familie und so nicht so mitzukriegen. Ich mache mir eine Kerze an und dann habe ich hier mein Bullet Journal, was ich das ganze Jahr über benutze und das endet dann eben immer am Ende des Jahres mit den Rauhnächten, wo ich mir dazu Sachen aufschreibe. In dieser Rauhnachtbegleitung mit der Jessica, die ich dieses Jahr mitmache, hat sie zum Beispiel so 'n Folder uns geschickt, wo dann auch so Journaling-Fragen drinstehen, womit man sich beschäftigen kann, worüber man reflektieren kann. Das ist sicher sehr hilfreich, wenn man damit anfängt. Da ist es auch so, dass die Rauhnächte, also diese 12 Rauhnächte stehen für jeden Monat im Jahr. Und ja, man schreibt Wünsche auf am Anfang. Also in diesem Tool war es jetzt so, dass man 12 oder beziehungsweise in dem Fall war es sogar 13 Wünsche, die man am Anfang aufschreibt und dann jeden Tag einen Wunsch zieht und den dann verbrennt, damit er quasi freigesetzt wird. Und dieser 13. Wunsch, der dann übrig bleibt, soll praktisch einem sagen, wo man noch dran arbeiten soll. Das ist zum Beispiel so ein Konzept, was ich total schwierig finde, weil es geht ja hier darum, sich auszurichten, sich positiv auszurichten. Und wenn ich das jetzt so mache, dass dann ein Wunsch übrig bleibt, der mir eine Art Hürde hinstellt oder eine Art Schuld mitgibt, zu sagen, da musst du aber noch mal genau gucken,
das finde ich schwierig tatsächlich, weil da ist dann wieder irgendwie so eine Übermacht, die mir irgendwas sagen will und mich zwingt, mich mit irgendwas zu beschäftigen. Ich empfinde diese Zeit viel mehr in so einer ganz freien Geschichte, also dass man eben zum Beispiel sagt, ja, man richtet sich aus, man guckt, wo man hin will. Natürlich, wenn man reflektiert, guckt man, wo sind die Fallstricke vielleicht gewesen in diesem Jahr oder wo hätte ich was anders machen können oder so. Das ist ja in der Natur des Reflektierens. Aber ich bin eben der Meinung, dass jeder seinen Weg geht, so wie er ihn geht. Und es gibt immer Zeitfenster, wo man Sachen vielleicht besser versteht und reflektieren kann. Und bei anderen Zeiten funktioniert es eben nicht so. Und dieses, ja, sich dann da schon wieder an irgendwas zum Verbessern zu ketten, finde ich grundsätzlich so ein bisschen schwierig, weil ich glaube auch, dass die beste Version unserer selbst ist immer jetzt. Also wir haben jederzeit die Möglichkeit, irgendwas zu machen. Wir sind immer die wir an dieser Stelle des Lebens und an diesem Tag eben sind und in dieser Stunde. Und das sollten wir auch wirklich wertschätzen, weil genau das ganze andere, ständig nach irgendeiner Verbesserung und so weiter, und dann zu glauben, wenn man das und das erreicht hat, ist man dann ein anderer Mensch. Daran glaube ich nicht. Also ich glaube schon an Entwicklung und auch an Lernerfahrungen, aber nicht immer nur aus diesem Mangel heraus, man ist nicht gut genug und muss irgendwas verbessern. Also ich weiß jetzt nicht, ob das jetzt für euch Sinn macht, aber so, das ist im Prinzip so mein Gefühl dazu. Aber neben diesem ganzen Rauhnachtsthema gehören natürlich in dieser Zeit auch Sachen dazu für mich, wie eben weiter im Bullet Journal zu arbeiten, tatsächlich nochmal zu gucken, mir ganz konkret anzugucken, wie war mein Jahr, was war besonders in diesem Jahr, was war besonders schön, was war vielleicht besonders traurig, welche Menschen sind mir begegnet, wie waren diese Begegnungen, vielleicht auch, wenn jemand verstorben ist, nochmal dran zu denken, welche Bedeutung dieser Mensch in meinem Leben hatte oder in unserem Leben als Familie hatte, und eben auch zu gucken, wo habe ich mich weiterentwickelt, wo habe ich tatsächlich was gelernt, was habe ich dieses Jahr ausprobiert, was ich mir vielleicht vor 2, 3 Jahren noch gar nicht hätte vorstellen können, oder wo habe ich Zeit gebraucht, um mich auf mich zurückzubesinnen. All diese Sachen versuche ich mir anzugucken und mir meine Notizen zu machen. Das ist auch völlig frei. Das ist also nicht an irgendeine Form gebunden und auch nicht in irgendeine Art von Bewertung gebunden. Also ich kann das aufschreiben, ich kann da was reinzeichnen, ich kann da was reinkleben, wie auch immer. In dem Zusammenhang fällt mir ein, meine Töchter machen das zum Beispiel jedes Jahr. Also die machen sich so ein Vision Board. Die nehmen sich tatsächlich so einen großen Tonkarton, schneiden sich aus Zeitungen oder drucken sich was aus und kleben das drauf, was sie so für sich in dem Jahr sich wünschen oder was so Ziele für sie sind und so. Das mache ich jetzt beispielsweise nicht unbedingt. Ich habe letztes Jahr mal eins gemacht und es elektronisch auf meinem Desktop gelassen. Das hat sich aber für mich nicht so gut angefühlt, weil ich muss sagen, bei diesen Sachen empfinde ich das schon als angenehm, tatsächlich auf Papier zu schreiben, in etwas Haptischem irgendwie das zu machen und nicht am PC. Das kann ich irgendwie nicht so gut. Ja. Und was ich auch noch mache, ist, dass ich Karten benutze. Also ich habe zum Beispiel diese Rauhnacht-Orakelkarten, die habe ich, glaube ich, jetzt schon, weiß ich nicht, 4 Jahre oder so. Das sind so ganz gute Impulskarten. Da kann man sich auch eine ziehen für die Rauhnacht, um da nochmal drüber zu reflektieren. Also die sind auch teilweise sehr einfach gehalten, so würde ich sagen. Also jetzt hier ist zum Beispiel eine mit Alles wird gut. Das finde ich ist auch okay, weil man kann diese Karte ziehen und dann gibt die einem vielleicht in dem Moment was oder sie gibt einem eben nichts und dann ist es halt auch so, ist auch in Ordnung. Also diese Karten benutze ich tatsächlich vor allem für die Rauhnächte. Und dann habe ich hier noch 2 Kartensets, die ich auch das ganze Jahr über immer mal benutze. Das sind einmal diese Orakelkarten, die sind schon so, finde ich, ja, die sind eigentlich meine absoluten Lieblingskarten. Da gibt es dann so ein kleines Handbuch dazu.
Da steht dann immer relativ viel über diese Karten drin oder über die Karte, die man dann zieht. Die sind auch sehr, sehr schön gestaltet und ich mag die Karten einfach, weil sie so einen Impuls geben. Also ob man jetzt da irgendwie das als esoterisch bezeichnet oder nicht, ist mir relativ wurscht, weil es ist ja so, dass alles, was einem selber gut tut und einem irgendwie weiterhilft, finde ich, ist absolut in Ordnung und da hat keiner was zu sagen. So, Punkt. Und eben, wie gesagt, diese Karten, die helfen einfach manchmal, nochmal eine andere Perspektive einzunehmen auf ein Thema, wenn man die Karte dazu zieht oder generell. Und ganz neu in London habe ich mir jetzt im Dezember gekauft. Das sind hier so Affirmationskarten. Da gibt es dann hier sogar so ein kleines Holzteil dazu. Und dann kann man sich auch diese Karte im Grunde genommen so aufstellen. Die kann man sich auf den Schreibtisch stellen oder so. Und da gibt es dann eben immer eine Affirmation, die man sich für den Tag sagen kann. Also sowohl die Karten als das ist auch auf Englisch. Ich weiß jetzt nicht so ganz genau, ob es sie auch auf Deutsch gibt. Ich gucke mal und verlinke es euch auf jeden Fall unten in die Infobox. Ja, und eigentlich finde ich diese Rauhnachtsgeschichte ganz schön zur Reflexion, weil es auch hilft, so einen Impuls zu setzen eben für das neue Jahr und auch das so ein bisschen weiterzuführen. Also man muss ja jetzt nicht, diese 12 Nächte sind vielleicht intensiv, weil man auch den Raum und die Zeit dafür hat, sich da tiefer mit zu beschäftigen und sich da jeden Tag mal eine halbe Stunde mit zurückzuziehen und das zu machen. Aber grundsätzlich ist es auch ein guter Impuls, im neuen Jahr so täglich oder ja, wie es halt reinpasst, Sachen zu reflektieren oder besondere Ereignisse aufzuschreiben. Weil was ich auch sehr, sehr schön finde, gerade bei dem Manifestieren über die Rauhnächte oder Reflektieren, wenn ich zurückgucke, die letzten 3, 4 Jahre in meine alten Bullet Journals, dann ist das einfach schön, so einen Rückblick zu haben, zu gucken, wo stand man da in seinem Leben, an welchem Punkt, was hat man sich gewünscht, wo wollte man hin, was fand man irgendwie nicht so gut, was fand man gut und jetzt festzustellen nach 3 oder 4 Jahren, dass man in so einem komplett anderen Setting ist und eben viele Sachen dazugelernt hat oder so, das ist eben auch ein schöner Nebeneffekt von dieser Art des Reflektierens. Ja, neben diesem Reflektieren und Rauhnächte ist es natürlich auch eine Zeit, der Jahreswechsel, der für manche tatsächlich schwierig ist. Für mich ist der mal mehr, mal weniger schwierig. Früher habe ich immer echte Probleme gehabt mit diesem Jahreswechsel, weil es mir auch immer so ein bisschen Angst gemacht hat. Dieses neue Jahr, das stand so unberührt vor einem und gleichzeitig war da immer die Angst, was könnte jetzt in diesem Jahr alles Schlimmes passieren. Also viel eher als das, was tatsächlich Gutes passieren könnte. Das hat sich zum Glück sehr verändert. Ich denke, das hängt auch mit dem Alter zusammen. Und letztendlich gibt es natürlich einem auch in einer Zeit, die vielleicht auch sehr emotional ist und so eine Art von Struktur, was ich auch ganz schön finde. Also man hat eine Struktur, man kann zum Beispiel jetzt auch anfangen, was ja folgerichtig ist, das Bullet Journal fürs kommende Jahr aufzusetzen oder eben hier den neuen Kalender fürs kommende Jahr aufzusetzen. Und man hat dann so die Zeit, einfach das so vorzubereiten. Man kann ausmisten, man kann einfach so ein bisschen Struktur schaffen. Das finde ich ist immer ein wirklich schöner, einerseits Abschluss des alten Jahres und auch so ein Ausblick in das neue Jahr, was ich mache. Ja, um nochmal zurück auf die Rauhnächte zu kommen. Ich habe jetzt beispielsweise mir eben 12 Wünsche aufgeschrieben, habe die in so kleine Zettelchen hier in dieser Tasse und verbrenne dann immer einen dieser Wünsche, sodass dann am Ende der Rauhnächte kein Wunsch übrig bleibt, sondern alle losgeschickt wurden. Letztendlich finde ich es aber tatsächlich total wichtig, so sein eigenes Ding zu finden. Es gibt viele, viele Angebote zu den Rauhnächten und viele, viele, ich sag mal, Vorgaben oder sowas. Aber grundsätzlich finde ich es ganz wichtig, so einen Weg für sich zu finden, der stimmig ist mit einem selber, was man eben da auch annehmen kann und will oder eben nicht. Das finde ich ganz, ganz wichtig. Und dann ist es wirklich ein schönes Tool zur Reflexion und zur Neuausrichtung. Ja, das habe ich ja schon ein paar Mal jetzt gesagt. Ja, ich hoffe, vielleicht hat euch das
Video vielleicht einen kleinen Impuls gegeben. Schreibt doch mal unten in die Kommentierungen, ob ihr die Rauhnächte begeht, wie ihr die begeht. Habt ihr ein bestimmtes Ritual? Ändert sich das? Ja, fände ich total spannend. Ich finde ja auch den Austausch dazu sehr schön, weil ja doch eben, wenn jeder das in einer individuellen Form macht, es ganz, ganz viele unterschiedliche Wege gibt und das ist immer gut. Und ja, dann wünsche ich euch erstmal einen sehr, sehr guten Start in das neue Jahr. Bleibt gesund und ja, habt ein gutes Jahr 2025.